so, ja. Genau. Was gut gemacht hat. Die Gastfahrer, die gelben Digga, ob wo darf ich? Ob da? Ja, aber ich fahre noch eine Schicht drauf. Das fährt mir ein bisschen was Zeit. Ja, die Nike Panini saugt das so. Wer wird das Auto wieder putzen? Der was fragt. Gleich hinterher. Ja, genau. Okay, recht bis Tradermann. Ja, ne? Einmal, das tut nicht so. Ja, du brauchst es. Das ist dann zweilagig, oder? Ja, jetzt machen wir das mit dem Leben löschen, dann lassen wir es ein bisschen anziehen und walzen, dann machen wir die zweite drauf. Die Doppelleer. Wenn der Asphalt warm ist, kann man den noch walzen. Sicher. Wenn es zu kalt macht, kann es irgendwas gesagt.
Dreck rein. Warte mal, Orangen. Ja, das ist natürlich gefährlich jetzt, weil das Zeug ist recht aggressiv. Aber viel Asphalt. Haha, wie ein Kugel. Asphaltkugel.